Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Final Fantasy VII. Wir müssen da, also müssen, die einzige Option ist, so einen Strand runterzugehen. Und gehen wir doch mal schauen, was uns da die romantische Stimmung alles so bietet. Herr Delfin! Ah, so schlecht animiert. Herzig. Priscilla. Aha. Das sind alle Priscilla. Nein. Nein, du hast Unrecht. Und so ist es. Hä? Okay. Was siehst du, Yuffie? Oh. Tier? Nein, nein, die Mädchen. Jetzt wird umgestupst. Oh. Los, Cloud! Ich habe am Cloud noch Substanz Fernwirkung gegeben, dass er auch kann angreifen in diesem Kampf. Sonst wäre das nicht möglich. Und ich bin nicht mal voll geheilt. Heilen wir uns mal. Sie wird einfach mal Blitz zaubern, kann ja dann auch normal angreifen. Und jetzt schauen wir mal Fernkampf an. Einfach. Okay, Gott sei Dank, sehr schön. Er macht jetzt eigentlich einen normalen Angriff, hat einfach Fernkampfschaden. Ich weiß auch nicht, ob es animiert ist oder nicht. Ich weiß es nicht mehr. Ah, voll easy. Könnt ihr mal noch anschauen. Bottoms Well, 23. Schwach gegenüber Wind. Okay. Und jetzt das Ding. EP sehe ich nicht, hä? Ah doch, Logo. Pff. Braucht man nicht. Theoretisch könnte ich einfach Beta zaubern und dann wäre es vorbei, aber nein, Mann. Das ist doch pussig, wenn ich das würde machen, oder? Heilig 2, wie sieht das aus? Ah, ist leider nicht nötig. Schlag mal zu. Es trifft eh nicht. Stimmt, scheiße. Hoppala. Oh, ist das der Wasserblasenzauber? Jetzt muss ich schnell die Blasen anzaubern, weil der Gegner, oder besser gesagt ich, komme kontinuierlich Schaden über. Nochmal. Okay, sehr schön, gut, wichtig. Der drinnen ist, kommt kontinuierlich Schaden über natürlich. 391, machst du mal Eis. Ah, ich will zwar schon das anschauen. Warte noch eine Runde. Okay. Oh. Oh. Ah, okay. So schlimm ist es nicht. Aber Heilig 2 ist es wert. Oh. Ah, jetzt kontert der jedes Mal mit grossen Wellen, oder was? Alright. Da ist es vorbei. Jokomok, Ebene plus 1. Was ist das? Powergriff. Priscilla! Es war voll lang unter Wasser gewesen. Hey, Opa. Oh shit. Mund zu Mund Beatmung. Okay. Ich hoffe. Okay. Ich habe einisch gedrückt. Aha. So, okay. Und jetzt, welcher Bereich ist gesund für ein Kind? Ich weiß es eben gar nicht mehr. Ah, das geht, glaube ich, huere lang eben. Ja, ich erzähle ein bisschen. Hä? Oh nein, jetzt habe ich erst zu viel gedrückt, das gibt's doch nicht. Eben. Ich weiß nicht, was ich soll sagen, bla bla bla. Habt ihr schon mal jemanden müssen reanimieren? Ich nicht. Aber ja, ich hab Kurs und so gehabt, ich wüsste, wie es geht. Das war schon heftig gewesen und so. Komm, hol Luft, Cloud. Ich muss selber gerade wieder einschrauben. Ja, ich glaub, das macht nichts, wenn du der ihre Lunge fühlst. Theoretisch, das haben wir auch gehabt. Ich hab Kleinkinderarzieher gelernt und wir haben so kleine Babypuppen müssen üben. Und eine hat's müssen vorzeigen, wie sie's würd machen. Und dann hat der andere gesagt, und zack, jetzt hast du am Baby die Lunge vertätscht. Ja, apropos Lunge vertätschen, ich kann's nicht. Yes, sie lebt wieder. Hoffentlich ist sie stabil. Phew, Gott sei Dank. Hä? Hey. Aha. Mit dir habe ich schon geredet, hä? Also wir sollten jetzt irgendwo go pennen gehen. Ah, da ist der alte Mann. Yep. Also wir gehen mal go pennen und schauen dann, wie es ihr am Morgen geht. Jetzt die Frage ist, wo können wir pennen? Können wir da pennen? Hey, komm doch rein! Also, oh nein, Mann, ich will nicht reingehen. Ja, ich habe viel für Priscilla da. Aha, als Belohnung dürfen wir jetzt pennen, natürlich. Sehr schön, danke. Tschüss, alte Frau. Ja, ist glaub wirklich eine Frau, hat Schleife oben dran und so. Ja. Gehen wir pennen. Gemütliche Schlafmusik. Doch nicht. Oh, was läuft da? Vor 5 Jahren. Ja, Nibelheim, Sefert alles abbrannt hat. Ja, die kleine Tiefe. Hä? Ja. Also es ist auch verwirrend grad. Ich soll die Tifa fragen. Was? Hey, Tifa. Ja, wo ist sie gsi? Das andere Mal. Hä? Okay, ja, in dem Fall muss es wohl warten. Wo Marschmusik, was soll das? Hey guys, what up? Aerith? Hat sie. Ja, ich muss mal mit allen reden, man sieht selten alle zusammen. Yuffie, neues Mitglied. Wir haben noch kein Limit gesehen von ihr. Hey, Priscilla. Finde ich einen huere schönen Namen übrigens. Bitte, bitte. Ja, die aber ein bisschen misstrauisch sein. Okay, was hast denn du Besonderes? Das Amulett. Oh. Wirklich etwas Besonderes. Okay. Er muss noch seine Aufwartung machen. Ratatatata, ratatatata, 100 Pro. Also haben sie das Gleiche gemacht wie im Midgar, hä? Einfach oben dran sterben. Oben dran sterben, weil dort sterben steht. Oben dran Platten her und unten dran sterben sie. Was? Der Ozean schon überquert. Ja, da hat er einiges Vorsprung. Wenn der Herr Delfin mir hilft. Okay, mal schauen. Hä? So, Hochspannungsmast. Ja. Ah, natürlich muss der Cloud machen. Hey, hey, hey. Ah, whatever. Müssen wir halt wohl den Hochspannungsmast hochklettern. Das sollte man doch voll easy schaffen. Ah, ja genau, das ist etwas Mühsames. Barret kommt zuschauen, okay. Herr Delfin, hilf mir. Okay. Und sie pfeift. Okay, gut. Dann, wenn ich pfeife, muss ich wahrscheinlich... Ja genau, jetzt komme ich pfeifen über und kann dann dort raufkommen mit dem Delfin. Oh, wow. Ah. Ja, los. Probieren wir es, das ist der einzige Weg. Der goldige Sprung von der Hoffnung. Also, wo müssen wir rankommen? Ich weiss es eben gar nicht. Okay. Wie kann ich schnell... Ah, so. Probier's mal da. Ah. So echt. Ah. Aber er zielt dort unten rechts her. Muss ich echt dort unten rechts her? Ja? Los, Delfin! Wow. Ah, das ist so mühsam. Ah. Ich glaub, wir sehen uns, wenn ich dort oben bin. Weil ich lande irgendwie immer am gleichen Ort, oder? Das ist ja das, was mich irritiert. Auch so, noch einmal testen und dann... Ja, voll strange. Also, wir sehen uns sonst, wenn ich dort oben drauf bin. Es geht eh wieder ewig. Gut, das wär geschafft. Und es ist wirklich auch wie beim goldigen Draht wieder Hoffnung gewesen. Dort an dieser Wand halt, weißt du. Mit dem elenden Sprung. Oh. Wow. Ein riesen Luftschiff. Man möchte mir wahrscheinlich da aus dem Bild raus. Da geht's durch. Ich bin eben zwischendurch immer wieder am Nachschauen. Und Junon wird gross. Da gibt's einiges zum Durchschauen. Okay. Zoom. Sieht auch geil aus. Ah, Festmusik. Hey. Yep. Oh. Was, er ist schon da? Oh, das Oberhaupt. Hä? Okay. Ja. Okay, ja, von mir aus, hä? Es ist nicht mal eine Probe, es ist richtig. Ja, okay, ziehen wir uns wohl um. Machen wir doch gern. Ja. Das war endlich mal gewesen. Nein. Ja, zeig's nochmal. Okay. Mach einfach, was wir machen. Singen auch okay. Motiviert. Was ist los? Ja. Ja, alles klar, ja. Ah, hätte ich jetzt sollen mitmachen? Ups. Oh, ich hätte das sollen üben. Scheiße. Oh Leute, das wird nichts. Obwohl ich gern mindestens 40% hätte. Einfach wegen der Belohnung her, oh Mann. Ja, ich mach mal auf gut Glück. Ah. Oh, da ist er. Der mischt sich. Schleimbolzen. Ah, da bin ich. Wo sind's? Oder wo sind wir? Ah, da bin ich. Okay. Das ist die Riesengans. Schaut sie an. Boom. Magazin. Glaube ich einmal. Nebendran, Flughafen. Oh yeah. Was? Keine ist das? Charlie durch. Abkürzung, los. Dort bin ich, okay. Schau, wenn ich stabil laufe. Also los, los, los. Geht doch durch. Oh Mann. Zuschauerzahlen, aha. Das hängt natürlich davon ab, wie gut Parade ist, natürlich. Bin das ich schon? Ja. Ja, das ist klar. Ja, und wie drücke ich wahrscheinlich X? Okay. Jetzt, oder? Was? Ich drücke gar nichts, Leute. Ich drücke gar nichts. Okay, jetzt drücke ich einfach X, scheißegal. Nein, was mache ich? Okay, geben wir das Beste, Mann. Ich habe jetzt herausgefunden, so ein bisschen, wie es geht. Aber das, keine Ahnung. Und jetzt schimpfen sie über mich. Oh, das ist lustig, Mann. La la la. Oh je. Ja, immerhin können wir 6 Tränke über. Ich hätte gerne 6 Äther gehabt. Am meisten könnte man 5000 Gil bekommen, aber das schaffen wir praktisch nicht. Wir haben es geschafft. Präsident Rufus, antreten und Schnauze halten. Wird das jetzt wieder ich? Wahrscheinlich schon, hä? Aber ich kann nichts machen. Ja, gut. Leute, was der Rufus zu sagen hat, werden wir das nächste Mal und was mit dem Luftschiff passiert ist, werden wir auch das nächste Mal sehen. Bis dann. Peace.